Guten Morgen, liebe Freunde des besten Formats, hier auf YouTube. Wenn es um Musik geht und auch um alles andere. Und mit dem lautesten Spezialgast in jeder Sendung, würde ich mal behaupten, Dana Rolle. Ja, erst war ich zu leise, jetzt bin ich zu laut, oder was? Ja, man muss sagen, du hast dich ganz schön akklimatisiert hier. Tatsächlich, am Anfang warst du bei den ersten, aber das waren noch nur die ersten 2, 3 Videos. Ja, ich war halt auch sehr kamerascheu und jetzt kriege ich es langsam ein bisschen besser hin. Ein bisschen. Oder? Ja, ich finde schon. Schreibt es gerne in die Kommentare. Ihr habt gesehen, gestern kam ein Video mit einem anderen Spezialgast, mit dem Jan. Ich habe den Jan ja schon gefragt, ob er Bock hat auf K-Pop. Ja, ich frage jeden immer, ob er Bock hat auf K-Pop. Auch Leute, die dann hier mal zu Besuch sind und so, ob wenn die schnell ein Video machen wollen zu K-Pop. Viele trauen sich nicht, ja. Ich weiß nicht genau, wieso. Ob das einfach, also die haben dann noch nie K-Pop gehört oder die sind vielleicht haben die ein bisschen Angst vor der K-Pop-Community sogar. Ich glaube eher, dass wir was Falsches sagen. Ja, und was kommt, weil sie, glaube ich, nicht wissen, also, weil sie es halt nicht kennen und sie wissen nicht, was da auf sie zukommt. Und man hat dann schon, glaube ich, eher so Vorurteile. Kann ich mir vorstellen? Ja, vielleicht Vorurteile, aber wirklich Vorurteile Manche? So unbegründet, weil die echt überhaupt gar keine Ahnung haben, nichts gehört haben und dann irgendwie denken, da kommt sonst was. So. Ich mache schon immer sehr krass Werbung für K-Pop. Ich sage auch jedes Mal, ey, das ist komplett was anderes, als du dir vorstellst. Ich dachte auch am Anfang, es wäre sonst irgendwas. Aber es ist ja, also alles querbeet durch an Musik ist ja vorhanden. Es gibt Sachen, die sind wirklich trashig und vielleicht gar nicht so gut produziert. Aber es gibt auch Sachen, wo ich echt denke, oder sehr viele Sachen sogar, wo ich denke, wow, da müssten wir uns hier in Deutschland definitiv mal eine Scheibe von abschneiden. Leute, vielleicht hat es der ein oder andere mitbekommen heute in meiner Insta-Story. Ich habe es ganz kurz präsentiert. Hinten ist der Karton auch immer noch da. Endlich habe ich keinen Quietschestuhl mehr. Ich habe es geschafft zu warten, weil eigentlich musste ich nur warten. Dieser Stuhl ist frisch angekommen. 4 Monate habe ich gewartet seit der Bestellung. Das ist zwar ein Modell, was es seit Anfang des Jahres gibt, aber... Ja, du hast ihn halt nicht direkt bekommen. Ich habe ihn nicht direkt bekommen, weil, keine Ahnung, die mussten den irgendwie halt auch sonst wo in Timbuktu noch produzieren und dann auch noch speziell in dieser Farbe und dann mit diesen Wing-Armlehnen nennen die sich. Und endlich... Leaf, sorry, ja. Leaf. Der ist von Herman Miller, falls sich das jemand fragt, und heißt Cosm. Ich werde den unten nicht verlinken, weil es keinen Referral-Code gibt. Und der ist auch einfach schweineteuer. Aber weil ich hier wirklich stundenlang immer wieder am Schreibtisch sitze von Tag zu Tag und es tatsächlich schon meine Haltung gemerkt habe, musste ich mir einfach einen neuen Stuhl auch noch... du sitzt auch direkt gerade. Das ist so krass. Man setzt sich hier rein und man sitzt direkt ganz anders. Man muss nicht mal sich irgendwie konzentrieren, dass man anders sitzen muss. So, weil nee, oft man muss sich immer dran erinnern. Einfach so zusammen und dann so... Man sitzt sofort ganz anders hier drin. Das ist total weird. Und das Beste fast ist eigentlich noch, dass er nicht mehr quietscht. Ja, also wirklich. Und dann ist da auch noch eine sehr, sehr geile Farbe. Komplett, ich kann ja auch mal aufstehen und zeigen. Der ist gedippt quasi hier in diesem, weiß ich nicht wie. Sieht sogar roter aus auf dem Video. Ja, das ist aber, hat tatsächlich so ein bisschen was Orangenes aber auch drin, ne? Ja, so Brick-mäßig bisschen. Brick. Ziegelstein. Und wie ihr seht, alles in einem Design. Ein spezielles Mesh hier. Es ist wirklich ein Designerstück. Aber nicht, Designerstücke sind ja verrufen dafür, dass man sie nicht benutzen kann. Das Ding ist einfach fantastisch. Wirklich durchdacht. Zu sitzen. Ich habe jetzt, es ist wirklich kein Placement. Ich habe auch nichts davon. Ich schwärme einfach nur von diesem Stuhl. Und es gibt nur eine einzige Einstellung, die man machen kann in diesem Stuhl. Und das ist die Höhenverstellung. Hier an dem Hebel, der kleine. Und das war's. Ja, das ist jetzt nicht irgendwie, weil Herman Miller hat noch ein paar andere Stühle, die man hochkompliziert einstellen kann, jede kleine Einstellung, aber der soll eben so gut sein, dass man da nichts einstellen muss und der sich an jede Person anpassen kann. Also ich finde ihn echt gut. Vielleicht soll ich den auch fürs Büro noch ein paar besorgen. Schreibt in die Kommentare, dass er fürs Büro noch welche haben soll. Ich will auch rein. Die sind so teuer. Ich will nicht Leute, heute... Ich saß da drauf, es ist ein neues Leben gewesen. Ja. Und dann musste ich mich wieder auf den Markus setzen. Eigentlich ist er aber auch nicht schlecht. Vor allem in der Stoffversion ist er besser als in der Lederversion. Ich hatte ja den ganz alten in der Lederversion. Ja. Und da schwitzt er auch irgendwie nur die ganze Zeit und keine Ahnung was. Ansonsten, der ist ja auch gut teuer, für 200 € oder so kostet. Was? Ich glaube 150 oder irgendwas kostet. What? Ja, also was beschwerst du dich denn?
Ja, also Leute, heute gibt es eine ganz neue Band, oder Gruppe besser gesagt, die ich ja noch gar nicht auf dem Schirm hatte. Dana kam. Herman Miller. Entschuldigung. A-Pink kam Dana mir jetzt an mit. Ja, habe ich in den Kommentaren gelesen. Ja, habe ich bestimmt auch schon mal gelesen, aber irgendwie... Ja, habe ich schon sehr oft gelesen. Gut, wir nehmen jetzt von den Mädels I'm So Sick mal mit. Mal gucken. Ich bin gespannt. Sehr stark geklickt auf jeden Fall. Songs von letztem Jahr. What? I'm so sick of lying. You gotta know that. Geiler Effekt auf die Vocals. Das ist bestimmt nicht so gesungen, glaube ich nicht. Ja, aber sehr, sehr, sehr geiler Effekt. Geil. Das ist ein Vocal, der tatsächlich dann so gesungen ist, aber dann eine Oktave hochgesetzt. Das ist wie so eine Mausstimme, so eine Piepsstimme, Chipmunks. Und dann aber auch runter. Also du hast genau das obere Limit quasi tonal und das untere Limit, aber nicht die Originalstimme. Ich fand's cool. Was ich gerade gemacht habe? Nein, was die gemacht haben. Du hast es, ich habe das Gleiche gemacht. Du hast es ins Blöde gezogen gerade wieder. Du hast es nicht gut nachgemacht. Okay, bevor die Hook kommt, hier natürlich. Boah, da passiert ja ultra viel. Ja, also schon sehr viel. Insgesamt bisher. Sehr viel auf jeden Fall, ja. Es ist, wir hatten schon Songs, wo viel, viel mehr auf jeden Fall war. Mir kommt es gerade sehr viel. Es ist tatsächlich, es ist schon viel, aber was du bestimmt nicht rausgehört hast, wette ich mit ihr. Dass hier im Hintergrund eine Stimme läuft. Hast du gehört? Ja, natürlich habe ich das gehört. Krass. Sie singt die ganze Zeit. Ja. Aber ich glaube tatsächlich noch mit einem Instrument parallel, also gelayert. So flötenmäßig vielleicht. Genau, ja. Und dann kommt dieser. Ja. Cool, nicht schlecht, Alter. Da sind so ein paar coole Zwischeneffekte, wo ich sagen muss, die klingen echt sehr geil. Auch gerade dieser Vocal Run, den finde ich echt sehr cool. Was sagst du zu Make-up und Fashion? Make-up ist, finde ich, sehr dezent gehalten. Sehr, sehr glittery, shiny. Klassisch wieder, ne? Ja. Also so ja, typisch, schon, sage ich so mal besser. Eher K-Beauty-mäßig, schon sehr dezent. Aber ich finde es ganz schön mit diesen Glitter-Akzenten und so, weil die passen irgendwie zu denen, habe ich das Gefühl. Irgendwie gefällt mir das gerade. Und bei ihr ist mit dem roten Liner unten, das ist krass. Ja? Ja, das finde ich schon, das ist schon cool. Also klar, das ist trotzdem immer noch dezent so, aber das ist schon, stell dir mal vor, ich habe hier so einen roten Liner. Ja, stimmt. Das ist schon auffällig. Das ist nur, weil man das so seitlich sieht, fällt es vielleicht nicht ganz so auf. Ja, das kommt auch echt auf den Winkel an, von dem man das dann sieht.
echt cool. Jetzt war hier aber noch so ein, tatsächlich noch wie so ein Marimba, aber noch drunter, das die Melodie nachgespielt hat. Ihre Nägel gesehen? Nee. Die waren cool. Wo? Ah, hier oder Ja, was? die sind so natürlich auch wieder, so clear, glaube ich, oder rosé ein bisschen, aber dann auch wieder diese Glitzersteine drauf. Ach. Voll geil, das sah mega cool aus. Hat man das irgendwo noch Ja, da. Ah. Voll geil. Ah, krass, okay. Nicht schlecht. Das war davor auch schon mal. Ja? Das ist, glaube ich, auch ein Vocal, ne? Mhm. Oder ein kleines Baby. Bei diesem, wenn du so einen Snare-Fill-In hörst, dann weißt du genau, da kommt gleich der nächste Part auf jeden Fall. Das ist bei jedem Song, wo so etwas ist. Tuk, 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 tuk. Zweite Hälfte der Hook. Typische E-Gitarre, ne? Wenn man da die Saiten dann runter zieht, also mit der Hand runter geht, während sie angespielt ist, ja. Geil, wie geil mit dieser Lichterkette. Ja. Oh mein Gott. Aber auch gerade in Schwarz-Weiß wirkt das, glaube ich, am besten. Das wird, glaube ich, nur in Schwarz-Weiß. Ja. So. Nice. Cool. Am Ende war gerade auch wieder dieser... Genau, der tiefer Tiefe, gepitchte. ne? Bye, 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 bye. Nice. Ey, cool, nicht schlecht. Hä? Cool. Krass. Macht so voll die gute Laune irgendwie. Ja, obwohl es eigentlich ja nicht... Ja, ist ja nicht der gute Laune vom Text her. Nee, nicht so unbedingt, aber irgendwie, weil es so tanzbar ist oder so Stimmung macht. Ja, weil die Bassline halt, also das, was der Bass spielt in der Hook, ist halt auch wirklich so wie es spielt, geht es halt auch richtig nach vorne. Bonanza. Nein, Spaß. Aber, ja. Toll, hast du jetzt. Nee, aber das ist, und dann eben noch mit dieser Offbeat-Hi-Hat, das hat schon so einen gewissen kleinen Disco-Charakter, also wirklich alles schön nach vorne. Und dann aber so eine Message drin verpackt, nicht schlecht, das ist schon geschickt auf jeden Fall. So ist zwar so eine Abschiedssituation, ich habe keinen Bock mehr auf dich, tschüss und so. Aber das ist ja schon so auf Good Vibes ausgelegt, dass man sich gut fühlt und das ist halt jetzt so, aber mir geht's stark besser. Fühlt, ja, stimmt. Aber ja gut, aber es ist ja nicht dieses Happy, sondern dieses ich schließe mit was ab, alles wird gut in Zukunft. Ja. Nice, sehr, sehr cool, da bin ich gespannt, was es von der
Gruppe dann noch einiges dann gibt in Zukunft. Wir werden da sicherlich noch einiges abchecken. Das war jetzt die Nummer, die als erstes irgendwie hier so aufkam. Auch sehr viele Views tatsächlich. Hat irgendwie so 78 Millionen oder so. Das ist von letztem Jahr. Krasses Ding. Ich hoffe, ihr habt was gelernt. Falls ja, lasst gerne ein Abo da und nicht vergessen, Glöckchen an für den Ehrenmann und nicht vergessen auch bei Dana vorbeizuschauen. Alles unten verlinkt. Sie macht jeden Sonntag ein Video und auf Instagram dürft ihr auch gerne mal vorbeischauen. Da kommen dann immer so diese ganzen Behind-the-Scenes-Sachen und vielleicht auch eben, wie ich meinen Stuhl auspacke. Danke und bis zum nächsten Video. Wo sind deine?